Kingsman Come, ein wahnsinnig tiefer Song für mich. Und gehört natürlich auch zu meinen Favoriten, zu meinen Songs. Ich kann mich erinnern, als ich im Studio war, zumal, wo ich den Song zuerst mal gehört habe bei Michael, hat er den Drum-Groove schon kreiert. Er hat den programmiert, wie er es sich vorstellt. Und ich habe den mega gut gefunden und habe ihm das alles aufgeschrieben. Und ich habe echt viel müssen üben, bis ich den einigermaßen hergebracht habe. Und dann auch mit dem Klick und mit den ganzen Loops, die noch mitlaufen. Es ist gar nicht so einfach. Aber ich liebe den Song zu spielen heute und ich freue mich natürlich, dass der in der Setliste ist wieder. All these Kingsmen come. «Kingsman Come» ist auf dem dritten Album, «At the End of the Sea». Wir sind mit einer elektronischen Synthi-Line, das war ja gerade am Anfang immer so ein bisschen eine Challenge, Elektronik zu vermischen mit den organischen Instrumenten. Und dann da die Synthi-Line und dann, wo es öffnet, dann das schöne so ein bisschen Arpeggio über den Chorus. Song kann mich erinnern, wir haben damals am Anfang zuerst mal in Polen gespielt, in Wolkow, so also ein ganz spezielles Festival. Und das ist die Fahrt nach das, auf das Polen, die das waren so viele Eindrücke für uns. Jetzt haben wir ja die ersten Konzerte im Ausland gespielt und dann die Gegenden, die stundenlangen Fahrten. Und das ist mir so, die Lichter und die Bilder und dann natürlich auch eben das Land mit dieser ganzen Geschichte, das ist mir damals, hat mich schon sehr beeindruckt, ist mir dann auch geblieben. Und das ist so ein bisschen die Inspiration für den Song «Kingsman Come». So quasi auch so die Müdigkeit, wenn man eine Nation, oder wir als Schweizer, für uns ist ja Krieg, haben wir natürlich eine sehr spezielle Geschichte, weil wir nie in dem Sinn richtig involviert waren. Und dann ist man in so einem Land, wo man weiss, da ist vor 50 Jahren, und die haben so viel Leid müssen ertragen, ein ganzes Volk. Und das ist eigentlich so ein Lied für Hoffnung, für Frieden und Kingsman Come, und dass man quasi müde ist von diesen ganzen Krieg und von diesen ganzen Mächtigen, die das immer wieder machen. Das ist «Kingsman Come». Und das ist ein Song, den spielen wir nicht so oft, weil es ist ein Song, der muss auch passen in der Setliste. Und wir werden den in Zürich wieder mal spielen, bei unserem Jubiläumskonzert, auch in der originalen Version. Und ja, das wird sicher ein spezieller Moment im Konzert.